Tun Sie mir bitte einen Gefallen. Schließen Sie die Augen. Tun Sie es ruhig, Sie verpassen nichts. Und jetzt hören Sie mal genau hin. Was hören Sie? Meine Stimme? Vielleicht Ihre Sitznachbarn? Die Raumatmosphäre? Was, wenn ich Ihnen sage, dass in diesem Raum die Klänge von 300 Jahren stecken und dass wir sie wieder hörbar machen können? Sie können die Augen jetzt wieder öffnen. Mein Name ist Florian Hümmer und ich studiere Physik. Und für Theater habe ich mich eigentlich nie wirklich interessiert. Aber ich habe ein paar Freunde im Theater- und Medienstudiengang, die meinten, dass mein Spezialgebiet, die sonische Forschung, also die Rekonstruktion von Klängen aus der Vergangenheit, super zum Jubiläum im Markgrafentheater passt. Und sie haben mich gefragt, ob es nicht möglich ist, die Eröffnung des Theaters vor 300 Jahren wieder hörbar zu machen. Also haben wir ein paar Messungen im Theater gemacht und was dabei herauskam, werde ich Ihnen heute zeigen. Aber zuerst muss ich zumindest mal grob erklären, wie das Ganze funktioniert. Wie Schall funktioniert, weiß eigentlich jeder. Schall ist eine wellenförmige Bewegung der Luftmoleküle. Trifft diese Bewegung auf ein Objekt, dann wird ein Teil vom Schall reflektiert. Was mit dem Rest passiert, sehen wir hier. Er versetzt die Moleküle in dem Objekt in Schwingung. Das wird zum Beispiel sehr gut sichtbar, wenn man an die Opernsängerin denkt, die mit ihrer Stimme ein Glas zum Vibrieren bringt, bis es zerplatzt. Theorie, wie lange sich diese Schwingung hält, gibt es schon seit den 70er Jahren. Angefangen mit diesem Mann, Peter Silvera, dem Begründer unserer Theorie. 1971 veröffentlichte er sein Buch The Sound of the Past und startete damit eine Debatte, die bis heute anhält. Aber erst in den 90er Jahren war die Technologie so weit entwickelt, dass es erstmals möglich war, die Einflussnahme externer Faktoren auf die Molekülbewegung in Experimenten zu messen. Und das führte bei der Untersuchung von Schallwellen zu komplett neuen Analyseansätzen. Das kann man sich ungefähr so vorstellen. Ich werde es in Wallung bringen und wir messen, wie lange es dauert, bis es sich beruhigt. Und plötzlich haben wir gemerkt, das schwingt länger, als wir dachten. Und so kam es zur grundlegenden Erkenntnis unserer Theorie. Die Schwingung innerhalb des Objekts setzt sich auf Molekülebene fort, selbst nachdem die Bewegung in der Luft schon längst aufgehört hat. Und das ist, was wir Tonretinenz nennen. Jetzt ist es ja aber so, dass ständig neue Schallwellen auf ein Objekt treffen und sich in Schichten ablagern. Zur Vereinfachung kann man sich das vorstellen wie eine Zwiebel. Anders als bei der richtigen Zwiebel ist es bei der Tonretinenz aber so, dass die äußerste Schicht, S1, die jüngste Schicht ist. Mit zunehmendem Alter der Schichten kommt es dann zur Interferenz, das heißt Schichten überlagern sich. Je älter eine Schicht ist, desto höher ist auch die Interferenz. Und diese Interferenz merkt man dann später, wenn man versucht, den Klang zu rekonstruieren, an Störgeräuschen und Unreinheiten. Irgendwo gibt es dann einen Punkt, Sx, ab dem die Interferenz so stark wird, dass wir die Schichten nicht mehr unterscheiden können. Wo dieser Punkt liegt, ist abhängig einerseits von äußeren Einflüssen, andererseits von dem Material, aus dem das Objekt besteht. Es hat sich nämlich gezeigt, dass es gar nicht so viele Materialien gibt, die sich überhaupt für Tonretinenz eignen.
Natürlich hat man dazu Versuche gemacht und in mehreren Testreihen hat sich besonders Holz als ein sehr gutes Medium für die Tonretinenz herausgestellt. Und wenn wir uns das anschauen, sehen wir hier, dass bei Holz nach einer Stunde noch knapp 46% der ursprünglichen Schwingung erhalten ist. Bei Kupfer beispielsweise sind es nur 23,6%. Beton ist allgemein betrachtet zu träge, um gut in Schwingung zu gelangen. Und Stoffe, die Schall sehr gut leiten, wie beispielsweise Luft oder besser noch Wasser, sind zu durchlässig, um eine Schwingung länger zu halten. Nach über einem Jahrhundert ist Holz das einzige Medium, bei dem noch mehr als 1% der ursprünglichen Schwingung erhalten ist. Aber wie können wir jetzt diese Tonretinenz messen? Und wie können wir daraus den Klang rekonstruieren? Seit Mitte der 90er Jahre wird dazu an sogenannten Quantumschwingungsmikrofonen gearbeitet, abgekürzt. Aber mit den Daten, die uns diese Geräte liefern, ist es noch nicht möglich, die einzelnen Schichten auseinanderzuhalten. Das passiert in den sonischen Filtern. Wir Wirrwarr an Molekülbewegungen und ein Computerprogramm Moleküle und rekonstruiert die Schichten. Können wir zum einen das ungefähre Alter einer Schicht bestimmen und zum anderen rekonstruieren. Wir erzeugen basierend auf den Daten, die wir aus dem sonischen Filter Datei, unser akustisches Relikt. Ein Durchschnitt Holz und mit einem Alter von etwa 100 Jahren setzt sich ungefähr so zusammen. Wir haben hier 1% Interferenz, 11,8% Phantomklänge und 6,9% verwertbares Material. So, jetzt haben wir den theoretischen Teil geschafft. Wenn Sie jetzt vielleicht noch Fragen haben, vielleicht sogar noch mehr wissen möchten, werfen Sie gerne einen Blick auf unsere Poster im Foyer später. Die stehen auf dieser Seite übrigens. Kommen wir zum praktischen Teil. Was haben wir im Theater gefunden? Die Kommilitonen aus dem Theatermedienstudiengang haben darauf bestanden, uns bei der Messung zu filmen. Sie sehen hier, wie wir Arbeitskleidung über unsere normale Kleidung anziehen. Das machen wir nicht, sondern die Stulpen, die wir über unsere Schuhe ziehen, sollen unsere Schrittgeräusche ein wenig dämpfen, damit wir beim Kalibrieren der Mikrofone vor dem Aufnehmen keine unnötige Interferenz erzeugen. Und die Handschuhe haben eigentlich nur den Sinn, dass kein Schweiß auf die Geräte kommt. Das Markgrafentheater wurde ja in seiner Geschichte mehrmals umgebaut und renoviert. Und bei der letzten großen baulichen Erneuerung in den 50er Jahren wurde sehr viel von der ursprünglichen Bausubstanz entfernt. Haben wir uns bei unseren Messungen auf die Teile des Theaters konzentriert, die davon größtenteils unberührt geblieben sind. Diese Aufnahmen beispielsweise sind auf dem Dachstuhl entstanden. Und diese Aufnahmen hier in diesem Raum. Wir haben also jetzt diese Daten aus dem Theater genommen und das Programm einige Wochen lang ausfiltern lassen, bis es eine Schicht erreicht hat.
von der wir annehmen können, dass sie 1719 entstanden sein muss. Ich habe Ihnen 4 Beispiele mitgebracht. Beim ersten Beispiel zeige ich nochmal. Man lässt also das Programm ausfiltern und nach vielen Filtervorgängen bekommen wir eine Datei wie diese. Und wenn man bedenkt, wie alt diese Tonretinenz ist es wirklich ein Glückstreffer, dass wir so etwas bekommen. Aber als Wissenschaftler will man es natürlich immer ganz genau haben und deswegen haben wir jetzt noch ein bisschen daran herumgefeilt. Sozusagen ein Feintuning gemacht. Man kann sich das ein bisschen vorstellen wie einen chirurgischen Eingriff. Wir haben versucht, nochmal manuell so viele Störungen aus dem Material herauszufiltern wie möglich, unvollständig ist, zu rekonstruieren. Und in einem ersten Bearbeitungsschritt hört sich das dann so an. Und wenn man das dann lange genug wiederholt, kommen wir zu unserem besten Ergebnis. Und so gelangen wir zum Bruchstück einer barocken Arie. Das nächste Beispiel ist hier im Publikumsraum entstanden. Wortfetzen herausgehört. Finden Sie es nicht auch interessant, dass obwohl diese Geräusche aus dem 18. Jahrhundert stammen, es sich anhört wie ein heutiges Publikum? Hören wir doch mal rein. Und dann haben wir das gefunden. Vielleicht passt. Und? Haben Sie es erkannt? Wir glauben, Sie haben da gerade ein typisches Barockinstrument gehört. Zugegeben, ein bisschen verzerrt und unklar, aber wir konnten es als Cembalo identifizieren. Kein Orchester und keine Sänger sprechen. Vielleicht wird das beim zweiten. Sie sehen also, das Potenzial ist da. Und ich hoffe wirklich, dass unsere Forschung nicht die letzte sonische Forschung sein wird, die in diesem Theater stattfindet. Wenn Sie also später das Theater verlassen, bleiben Sie doch und sprechen etwas ins Holz. Und wer weiß, vielleicht kann es sein, dass irgendwann Ihre Stimme in einem sonischen Archiv steckt. Eine Sache habe ich noch. Es gibt ja diese Spekulation, ob bei der Eröffnung des Theaters wirklich Elefanten auf der Bühne standen, wie es manche Quellen nahelegen. Wir haben keine Ahnung, was wir hier hören. Wahrscheinlich nur Störgeräusche, aber das unter den Ergebnissen. Wenn Sie jetzt neugierig geworden sind auf Klänge der Vergangenheit, werfen Sie doch einen Blick auf unsere Poster im Foyer. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.